Rede von der Anschauung Und du wendest mühelos meinen Leib Und du begleitest mich Und du läuterst meine Wünsche Und du änderst meine Gedanken Und du richtest mich wieder auf Und du beendest meine Not Und ich erwäge den Lauf des Regens Und den Rat der Sonne Und ich rufe deinen Namen laut Und vor allen Leuten Und ich esse dein Brot Und ich trinke deinen Wein Und es kommen deine Wochentage Zu mir mit großer Verheißung Und es kommen deine vier Boten Mitsamt den sieben heiligen Zeichen Und dein Wille geschieht zur Zeit Und geschieht in Ewigkeit Die Frau Die Frau iene die Gäled elles und sieben heiligen Untertitelung des ZDF, 2020